Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind da mitten, und das können wir uns gerade wieder mal gemeinsam auf der grossen Karte anschauen, in der ewigen Ruhestätte stecken geblieben. Mir ist gesagt worden, ich muss in der Geisterlichtung, also in der Ruhestätte da oben, ganz weit oben, hat es irgendwo einen Durchgang gehabt, wo ich nicht drauf gekommen bin, oder ist das da vis-à-vis gewesen, glaube ich. Ich bin mir gerade ziemlich unsicher. Ich muss mir das ganz kurz anschauen, dass ich dort nochmal versuchen soll, draufgumpen. Und das würde ich liebend gerne machen. Danach würde ich mich gerne mal zu unserem Nagelschmied begeben. Und dann wäre ich da. Nein, wo ist unser Nagelschmied? Nagelschmied! Nagelschmied! Ui, ui, ich habe gerade keine komplette Übersicht, wo ich da gerade bin. Ah, da unten ist er. Da unten ist er. Beim unteren Pfeili. Dann würde ich gerne mal zu unserem Nagelschmied gehen und danach noch ganz kurz schnell nach Mistmund. Und dann würde ich gerne mal den Lift ganz da unten probieren, wo wir auch beim unteren Pfeil sind. Ob wir den können brauchen und ob der uns irgendwo Spezielles anführt. Aber ich würde sagen, ich höre auf, so lange rumblabberle, und wir fangen doch direkt einmal an. Let's go! So, da. Muss ich gerade mal schon schauen, ich glaube, da war es gewesen, wo das gemeint worden ist. Dann lasse ich mich doch gerade mal schnell überraschen. Und zwar diese hier. Hä? Also ich muss ganz ehrlich sagen, mir ist gesagt worden, ich soll das dann nochmal probieren. Ich bin mir jetzt ziemlich unsicher, ob die Stelle da gemeint worden ist. Aber ich würde sagen, in dem Fall ignoriere ich die mal, weil wir müssen ja sowieso dann mit unseren 500 Essenzen nochmal zurückkehren. Weil ich glaube, es ist eher gemeint worden in der Ruhestätte selber. Also gerade oberhalb von uns. Aber ich würde sagen, dann lassen wir das mal gerade vorerst so bleiben und machen uns auf den Weg nach Mistmund. Halli, hallo, hallöli! So, ich würde jetzt gerne zuerst einmal nach Mistmund und zwar nachgüchseln, ob sich dort irgendetwas Neues ergeben hat und ob wir etwas Neues haben zu pösteln. Weil es ist ja gut möglich, dass jetzt nach der ganzen Sache, die wir bis jetzt schon mal erreicht haben, dass sich da irgendetwas verändert hat oder etwas Neues auftaucht ist. Und oder wir wollen Geld ausgeben, also ein paar Geo ausgeben in einem gemütlichen Laden. Sally! Wir sind in Mistmund, dann schauen wir mal schnell da nach. Und zwar würde ich... Hä? Hallo? Hinabsteigen. Okay. Hä, wo ist unser Händler hin? Okay, ich bin gerade ein bisschen verwirrt. Ein Kerzli. Also, der ist da am Strom sparen. Zuhören, er betet da irgendeinen Nagel an oder so etwas. Hallo? Das Lei. So, es gibt also einen neuen in unserer Runde. Ich habe ein Geschenk für dich, Krieger. Als Warenhändler muss ich zugeben, dass es mir recht schwer fällt, mich ohne Bezahlung davon zu trennen. Doch als der Großmeister der Nagelkunst muss ich deine Fähigkeiten anerkennen. Du hast die Kunst meiner Schüler erlernt. Die Traditionen besagt, dass du auch du unser Zeichen tragen darfst. Trag es mit Stolz, Nagelmeister. Du solltest der Letzte sein, der ein solches erhält. Pracht des Nagelmeisters? Alles klar, also ist er der Lehrer von diesen drei Grossen, die wir getroffen haben? Alles klar. Geh jetzt, Nagelmeister. Ich habe sonst nichts für dich. Zumindest kein Geschenk. Ich werde gleich nach oben kommen, dann nehme ich dein Geo gerne für meine wertvollen Waren an. Oh mein Gott, alles klar. Das ist der absolute Nagelmeister, der die anderen ausgebildet hat. Nicht schlecht. Was haben wir denn jetzt bekommen von ihm, dass wir das mal noch kurz... Warte mal schnell. Pracht des Nagelmeisters. Erhält die Leidenschaft des Geschick und die Reue eines Nagelmeisters. Perfektioniert die Nagelkunst des Trägers und ermöglicht ihm, seine Macht schneller zu fokussieren und seine Kunstfeuer zu entfesseln. Das klingt natürlich ganz heiß. Also, das heisst, die Fähigkeiten, die wir erlernt haben, so, die können wir mit der schneller ausführen und einsetzen. Das ist natürlich ziemlich nice. Oh mein Gott. Danke dem vielmal. Der absolute Nagelmeister im Fall. Aber was ich sicher mal noch machen will, ist nämlich etwas einkaufen. Und zwar einmal diese Maske. Die Frage ist jetzt einfach, die ist 1500 Geo. Die ist ziemlich teuer. Aber wenn ich mich jetzt nicht genau täusche, würde man das halt nochmal ein zusätzliches Leben erhalten. Und das würde mir persönlich eigentlich ziemlich viel bringen. Darum, komm, wir geben das Geld jetzt aus. Es muss dann einfach noch am Schluss dann für unsere Nagelverbesserung langen. Und dann bin ich eigentlich einwandfrei zufrieden. Voilà. Und so haben wir eine Maske mehr. Danke dir vielmals. Wir kommen sicher mal wieder zu dir in den Laden zurück. Und dann schauen wir mal noch schnell, ob wir da irgendetwas anderes haben. Weil da hat sie noch eine verschlossene Tür. Ich weiss gar nicht, ob die noch aufgeht oder ob dort irgendjemand auftaucht. Ich habe eigentlich gehofft, dass wir unsere Bankfrau da oben wieder treffen. Einkaufen! Ah, alles klar. Jetzt hat es den neu gegeben. Da kommt, den kaufen wir gerade. Da tut unsere Bahn. Nadeln, die zeigt uns an, wo es Bahnen hat. Kriegernabel und der Rest lasse ich jetzt einfach mal noch ganz kurz bleiben. Und dann würde ich sonst mal sagen, dann haben wir das im Mistmund alles ein bisschen durchforscht, was ich wollte. Also einfach mal schnell durchgegüchselt, ob es etwas Neues gibt. Und das hat sie auch. Wir haben jetzt einen neuen Sockel schon wieder erhalten. Und dann würde ich sagen, dann machen wir uns ab in die Station. Nein, ewige Ruhestätte, nein. Nein. Wo ist das? Lagerräume? Nein. Ah Mann, falsch geklickt. Falsch geklickt. Habe falsch geklickt. Ich habe falsch geklickt. Ich muss Station der Königin. Weil wir wollen ja unseren Nagel verbessern. Ich glaube, von dort aus komme ich einiges schneller dorthin. Und daher machen wir doch das ja ganz kurz. Bin ich jetzt richtig? Nein, ich bin doch falsch. Hä? Verwirrtheit herrscht. Also ich muss da hin. Da hin. Das heisst, am besten für uns wäre eigentlich Stadt der Tränen. Also eine andere Station. Komplett eine andere Station. Das wäre im Fall Lagerräume der Stadt. Da bin ich in dem Fall doch richtig gewesen. Mann, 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 Mann. Der Löli zeigt mal wieder, was er auf dem Kasten hat. Und zwar gar nichts. So. Und dann machen wir uns auf zu unserem Nagelmeister. Ich ruhe mich aber da noch ganz kurz aus. Genau, so. Und dann schauen wir uns die ganze Geschichte nochmal von näherem an, sobald wir bei unserem Nagelmeister sind. Durch das, dass wir jetzt zwei bleiche Erze haben, sind wir da ziemlich gut mit am Start. Dass wir jetzt vielleicht, ich hoffe, es Geo langt. Aber ich gehe jetzt ehrlich gesagt schwerstens davon aus. Oh, die habe ich völlig vergessen. Das habe ich völlig vergessen. So, einmal abwärts bitte. Jetzt muss ich eigentlich schon schauen, dass ich ein paar Käfer auf dem Weg erledige. Damit wir noch eigentlich Geo können einsammeln können. Ah ja, der kommt jetzt wieder. Jetzt spuckt er ja nicht mehr. Muss mich immer umgewöhnen. Ich glaube, in dem Spiel muss man wirklich einfach lernen, wie die Käfer so ticken und was die genau so machen. Und dann ist man wahrscheinlich auf dem besten Weg dazu, alles richtig zu machen. Hä? So. Schon wieder Leben verloren für dich. So. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich nachher mal noch schnell auf dem Bänkchen gehe und meine Nagelkunst ändern. Und zwar den neuen Sockel mitnehmen, den wir gerade gefunden haben. Ah! Ich habe gehofft, ich kann es den zweiten Hit ihm auch noch geben. Schon 3 Leben verloren für nichts. Aber wenigstens haben wir jetzt mal eine Pracht an Leben beisammen. Das sage ich natürlich auch nicht nein. Also wir sind uns wirklich langsam gut am Vorbereiten für den nächsten Bosskampf. Und das ist eigentlich das Wichtige dran. So, noch da hinten habe ich ein Bänkchen. So, jetzt bin ich gerade am Überlegen. Nein, das Larvenlied ist aber schon noch gut, wenn ich Schaden bekomme. Die Kombination ist halt momentan wirklich gut. So wie ich sie momentan bei mir habe, aber ich würde eigentlich gern Prächter des Nagelmeisters mitnehmen. Aber für das müsste ich entweder das Larvenlied, Dornen der Qual. Nein, komm, ich lasse mal noch bleiben. Ich hoffe darauf, dass wir sonst noch mal einen Sockel finden. Weil dann kann ich nämlich noch etwas mehr bei uns tragen. Das wäre natürlich auch ziemlich nice. So, ich muss das nämlich auch anfangen, mehr einsetzen. Wenn ich schon so eine coole Fähigkeit habe, dann sollte ich sie eigentlich auch gebrauchen. So, und ab zum Nagelschmied! Aber wenn ich sie... So. Oh! Jetzt hat es aber zu wenig lang aufgeladen, also ich glaube, mit der Fähigkeit wäre ich dann schon einiges besser dran. So. Der lange Nagel hat uns jetzt gerade wieder weitergeholfen. Einer von meiner Lieblingssockel, ehrlich gesagt. Und da wären wir schon bei unserem Schmied. Sally! Oh, du bist wieder da. Ich sehe, du hast etwas bleiches Erz, ein seltenes und erlesenes Metall. Gib mir das Erz und etwas Geo für meine Mühen und ich schmiede deinen Nagel neu und mache ihn stärker. 2000! 2 Stücke bleiches Erz und Geo ausgeben, um Nagel zu verstärken und ich brauche 2000 Geo. Ich habe nicht so viel. Ah, du hast nicht genug Geo. Komm zurück, wenn du genug hast. Boah, der verlangt ja so viel. Der verlangt mega viel. Das heisst, ich muss jetzt nochmal Geo zusammensammeln. Oh! Das heisst, das ist ein bisschen blöd gewesen, in dem Fall unsere Maske posten. Das heisst, wir müssen schauen, dass wir dann zu einem späteren Zeitpunkt nochmal zurückkehren. Oder dass ich wirklich jetzt schaue, dass ich so viel Geo wie möglich einsammle. Dass das jetzt so viel nochmal wird, hätte ich nicht gedacht. Schade, ist unsere Bank abgehauen. Das Einzige, was mir übrig wird bleiben, ist zu dem anderen Händler gehen, um dort nochmal ein bisschen ein paar Sachen zu verkaufen. Ein paar Königsidole und so Sachen. Aber ganz ehrlich, ich glaube, ich halte meinen Plan fest. Und wir machen uns aber in die königlichen Wasserwege. Und schauen, ob wir dort mal den Lift könnten brauchen. Jetzt muss ich aber schnell nochmal nachschauen, bevor ich mich da noch komplett zum Aff mache. Ja, am besten wäre eigentlich schon ein Hirschkäferweg, weil dann könnten wir nämlich gerade da runter, einmal durch und rauf. Weil sonst muss ich da einen riesen Weg auf mich nehmen. Der nächste Hirschkäferweg wäre entweder da einer oder dort oben wieder. Also entweder mache ich mich wieder auf den kompletten Weg gegen rauf. Das ist halt ein bisschen mühsam. Jetzt fehlt das nur 100 Geo. Nur 100 Geo fehlen uns. Mann, Mann, Mann. So. Und so haben wir das Leben gerade wieder voll. Dann würde ich sagen, dann mache ich mich dann auf den Weg schnell wieder zurück zu unserem Hirschkäferweg, um die nächste Station anzuschauen. So. Ah, jetzt hätte ich gar nicht das Leben auffüllen. Da oben hätten wir ja eigentlich das Bänkchen gehabt. Ah! Schlägt schneller zu, sie wartet an. So, ich stelle mich gerade ein bisschen dümmlich an, aber das sollte ja eigentlich. Oh! Ja, es ladet eben zu langsam. Also wenn ich das einsetze, ladet es mir ein bisschen zu langsam. So. So. Jetzt hätten wir eigentlich schon fast das Geo zusammen. Schon schauen. Ich glaube. Nein, wir müssen hier den Gang durch. Okay. So. Mann, Mann, Mann. Ohne meine Donner Qual und meine Stinkwolke, glaube ich, würde ich so viel mehr auf den Deckel bekommen. Ich bin schon ziemlich froh darum, wenn ich ehrlich bin. Aber oben sollte sich dann eigentlich schon mal langsam unsere Station befinden. So. Und voilà. In einem Durchmarsch, ohne einmal getroffen werden, das ist doch mal nicht schlecht. So, dann sind wir bei unserem Hirschkäferweg zurück. Und dann würde ich sagen, dann machen wir uns ab in die ewige Ruhestätte. So, Reisen. Ist das die versteckte Station, oder? Oder ist das? Nein, das ist die versteckte Station, das sollte stimmen. Sie wäre bei den Palastgründen. So, Sapperlot noch einmal. Ich glaube, wir sind richtig. Jawohl. Und da kann ich mich, glaube sogar einmal durchschiessen lassen. Da muss ich da nicht den ganzen Weg umeinander hüpfen. So, dann. Sali. Und vorwärts! So, und da sind wir schon. Dann schauen wir uns mal schnell den Lift da oben an. Ich glaube ja, einfach alles geradeaus aufwärts. Das kommt schon gut. Das kommt schon gut. Da wäre ja der Conifer gewesen, der ist jetzt auch schon wieder verschwunden. So. Und einmal rauf, bitte. Voilà. Funktioniert doch besser als erwartet. So. Betrachten. Ein Mechanismus in einem Spalt. Für eine Karte. Bahnkarte einstecken. Ja, gern. Boah, mega cool. So, und jetzt befinden wir uns nämlich da. Und jetzt wollte ich gerade mal schon schauen, ob wir mit dieser Bahn noch irgendwo anders kommen. Und zwar eintreten. Dann schauen wir uns natürlich noch schnell aus. Jetzt könnten wir eigentlich sogar beide brauchen. Also einmal da drücken oder einmal da drücken. Ich persönlich würde sagen, wir gehen mal in die Richtung. Den leuchtenden Knopf drücken. Jawohl. Ach, die herrliche Musik. Verlassen. So, wo sind wir jetzt? Wir sind an einem unbekannten Ort. Und da durch geht es auch nichts. Das heisst, wir sind gerade am neuen Ort wieder am Erkunden. Jawohl! So habe ich es doch gern. Da haben wir wieder so komische Flüge, ne? Die geben mir kein Geo. Was sind denn das für Maden? Ah! An! Das war ein bisschen dumm. So. Ui, Riesenflüge. Und jetzt ja deftig in sich, hä? Du hast, glaube ich, Eis zu viel gegessen, dass du überhaupt noch fliegen kannst in dem Zustand, du. So, So, los einmal kommen wir komplett über. Da haben wir noch irgendetwas. Ein Haufen voller Taler. Nice, dann kommen wir aus dem Ziel von der 2000 schon mal näher. Ah! Okay, der Tunnel hat sowieso nur einen Stein, um mich nachfüllen. Aber ich will trotzdem noch schnell schauen, ob es da. Okay, warte, ich fülle mal schnell mein Leben an, bevor ich den da ausbeute. Solo. Hola, dann schauen wir uns da mal gemütlich um. Da hat es nichts. So, auf dieser Seite hat es, glaube ich, auch nichts. Nein, okay, einfach mal aufwärts, das wäre mal etwas. Sola. Jetzt einfach die ganze Zeit so dicke Flüge und so kleine Flüge umeinander. Oh, bist du noch im Weg gekommen? Löli-Verein, du. Sola. Wieder ein Berg voller Taler. Hey, was ist los? Wir finden gerade momentan gutes Geo. Und die Frage ist jetzt, wodurch soll ich? Einfach geradeaus rauf. Machen wir doch das einmal. Voilà. Dann schauen wir uns die ganze Geschichte mal an. Wo sind wir denn jetzt? Immer noch nirgends. Und wir haben unsere 2000 Geo zusammen. Also wir könnten jetzt den Nagel verbessern. Das ist schon mal ziemlich gut. Jetzt ist halt die Frage, kann ich da eh nicht durch? Oder da oben durch? Komm, ich probiere es erst mal ganz links durchzüpfeln. Da hätten wir auch einen Weg, der nochmal gegen rauf geht. Aber ich würde gerne mal da ein bisschen alles durchkunden. Okay, hat es da noch irgendetwas anderes außer das? Nein, es hat nur das da. Dann kann ich mir da schon mal so holen. Und jetzt hätten wir da ja am Weg auf. Jetzt komm, ich probiere jetzt zuerst den mal. Wir sind irgendwo im Nirgendwo. Ganz drauf kommt man nicht. He? Nein. Immer ein bisschen nachgüchseln, dass ich da ja nicht übersehe. Alles klar, da ist ein Kristall, das bedeutet, ich kann mich da durchschlüdern. Aber das habe ich noch einen Zwischenweg gesehen. Das nimmt mich dann eigentlich schon noch Wunder, ob es dort noch irgendetwas anderes hat. Wo befinde ich mich da? Okay. Ich bin da irgendwie neben dem. Und jetzt befinde ich mich wieder da. An der königlichen Wasserwege. Also in dem Fall können wir eigentlich wieder alles zurückgehen. In dem Fall können wir wirklich nochmal schnell alles zurückgehen. Zum nachgüchseln, ob es noch irgendetwas anderes hat. Weil ich habe noch einen Weg zwischen ihnen gesehen, zwischen dem Wasser. Den würde ich sicher mal auch noch gerne ganz kurz angüchseln. Schnell die Augen offen behalten, die Augen offen behalten und. Stopp! Ein Räubli! Ja! Zu denen sollten wir eben auch noch mal gehen. Zu denen sollten wir wirklich auch noch mal unbedingt gehen. Da hat sonst nichts anderes, hä? Genau, und da gehen wir wieder ab. Okay, das ist einfach zum Räubli befreien. Alles klar? Dann haben wir den Weg mal erkundet. Dann schauen wir uns den rechten Weg an. So. Ich wüsste jetzt nicht. Da haben wir auch wieder einen Spalt. Okay. Und da befinden wir uns wieder in der Grenze des Königreichs. Mit dem Kolosseum und allem drum und dran. Das wird der Weg sein, den ich die ganze Zeit nie habe durchforschen. Oh mein Gott. Langsam ergibt alles einen Sinn auf dieser Karte. Das ist natürlich ziemlich nice. Oh, da hat es einen Boden, der ruckelt. Und wieder ein Tal, Haufen voller Geo. Nice. Und da geht es wieder ein bisschen weiter. Okay, dann schauen wir uns das mal an, gemütlich. Hä? Es sieht aus wie so ein Bienenstock drin aus, irgendwie. Und wieder ein Räubli. Nochmal eins. Wir befreien dich. Gib uns noch Minuten. So. Hallo, yeah. Okay, hat es da noch irgendetwas im Boden, wo ruckelt? Irgendetwas, was ich kaputt machen kann? Nicht wirklich, hä? Bist du sicher? Weil da hat sie noch auf der anderen Seite etwas zum Übergehen. Also, wäre das bei dir ein bisschen komisch, wenn ich jetzt da nicht weiter würde kommen? Also da auf der Gegenüberseite hat es noch irgendetwas. Dort würde ich jetzt noch gerne kommen. Die Frage ist einfach, wie. Also sind das eigentlich, blöd gesagt, Bienen? Wenn ich das richtig verstanden habe. Da geht nichts durch, da geht auch nichts durch. Dann wäre es wirklich von der rechten Seite her. Irgendwie muss ich noch dort runterkommen, aber ich weiss wirklich nicht, wie. Weiss wirklich, wirklich nicht, wie. Dann würde ich jetzt mal sagen, wir gehen zurück zu unserer neuen Bahn. Oder da unten durch komme ich, glaube ich, auch nirgends. Ah? Nein, auch nicht. Okay. Und dadurch wäre einfach nochmal da hin. Okay, alles klar. Ich glaube, wir haben soweit alles durchforscht. Dann können wir uns wirklich gemütlich zu unserer Bahn wieder auf den Weg zurück machen. Jetzt hoffe ich, dass ich da einen nichts übersehen habe. Nein, da hat es auch gar nichts. Okay. Dann würde ich sagen, das ist mal plus minus erforscht. Let's go. Dann gehen wir zurück zu unserer Bahn. Und dann schauen wir mal schnell nach, ob man mit der irgendwo noch anders fahren kann. Ausruhen. Karte aktualisiert. Nice. Okay, es sieht auch wirklich danach aus, als hätten wir alles erforscht dort. Also laut der Karte. Aber ich würde sagen, wir versuchen da mal durchzufahren. Den leuchtenden Knopf drücken. Da wären wir jetzt wieder an der Station, von der wir angefangen haben. Jetzt probieren wir das aber gerade nochmal. Den leuchtenden Knopf drücken. Und weiter geht's. Ich könnte ihn sogar nochmal einmal einsetzen, jetzt da. Oh nein, jetzt hat er den Geist aufgegeben. So. Wo sind wir jetzt da? Im uralten Beck. Ah, jetzt sind wir da wieder. Alles klar. Was bedeutet, wir können beim Maskenmann einmal vorbeigehen, um ihm den Eis auf den Zipfel hauen? Das klingt doch schon mal ziemlich vollzüglich. So. Aber an dieser Stelle würde ich sagen, wir haben ziemlich viele erforscht, die Folge. Die nächste Folge würde ich mich sicher mal aufmachen, in dem Fall zum Maskenmann einmal zu gehen. Der sollte sich ja da irgendwo verstecken. Ich bin mir aber ein bisschen unsicher, wo genau. Da oben hätten wir sogar nochmal. Nein, das wäre die zerstörte Bahn. Ich bin mir aber ziemlich unsicher, wo genau das sich verstecken sollte. Aber ich glaube, es ist irgendwo da oben. Aber das müssen wir uns dann im Großen und Ganzen nochmal anschauen. Dann gehen wir sicher mal noch zum Maskenmann. Von dort aus können wir dann gemütlich zum Hirschkäferweg und dann können wir ja weiter schauen, dass wir mal unseren Nagel verbessern. Und dann wollte ich mich langsam am Kampf da oben stellen. Und mal schauen, ob sich dort etwas noch auf uns wartet. So, was haben wir denn noch nicht erforscht? Weil eigentlich fehlt da noch mega viel. Besonders da hinten, da hat's einen mega freien Bereich und das ist ziemlich unüblich. Und da oben sind wir ja auch noch nicht weitergekommen. Im Gärten der Königin, da müsste ich den anderen besiegen und das wäre schon ziemlich böse. Wo haben wir denn da noch Wägli? Sonst müssen wir mal wirklich schauen, dass wir da mal das da noch machen, da, beim unteren Pfeil das da. Das wäre halt wirklich mal noch etwas zum Erledigen. Aber ich würde sagen, wisst ihr was? Das Ganze schauen wir uns doch in der nächsten Folge an. Wenn es wieder heisst, Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten. Wenn es euch Spass gemacht hat, lasst euch ein Abo und ein Like da. Und einen lieben Kommentar mit Tipps und Hinweisen bin ich immer froh drum. Danke vielmals und ciao!